Also, liebe Freunde, also heute haben wir sehr, sehr wichtig und aktuelles Thema. Die Kommunikation. Das ist wirklich so wichtig. Das verstehen wir auch. Alle Menschen kommunizieren jeden Tag, jede Zeit, jeden Moment eigentlich. Egal mit der Sprache oder ohne. Aber wir Menschen kommunizieren. Und wegen guter Kommunikation werden einige so populär und beliebt unter dem Freundkreis oder in der Familie. Und auch wenn sie irgendwohin gehen oder irgendwo wohnen, sie werden im Laufe der Zeit beliebter. Und andere, bei diesen fehlt es. Und dann, wir wollen mit ihnen nicht einfach treffen oder auch wenn wir treffen müssen, machen wir das nur ungern. So wichtig ist Kommunikation. Also Freunde, was denken Sie? Wir beginnen gerade mit vielleicht Abhiranjan. Willst du damit beginnen, bitte? Ja. Bitte schon. Okay. Ja, guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist lügenhafte Kommunikation. Ja, das Thema finde ich sehr aktuell und sehr interessant. Und dieses Thema kommt heutzutage zur Anwendung. Ja, das Gespräch ist sehr wichtig, um eine Beziehung zu knüpfen. Ja, und wenn wir nicht unsere Beziehung pflegen können, sollten wir miteinander sprechen. Und wenn wir sprechen, dann verstehen wir eigentlich das Problem. Was das Problem ist. Und es gibt heutzutage ja viele Gründe, die immer unsere Beziehung stören. Zum Beispiel das Ego. Ego ist sehr gefährlich für unsere Beziehung. Und wir sollten unsere Frau oder wir sollten unseren Ehepartner respektieren. Und wenn wir unsere Frau oder unseren Ehepartner respektieren, okay, dann können wir einfach unsere Beziehung verbessern. Und wenn diese Personen uns Ratschläge geben, dann sollten wir auch zuhören. Und wenn unsere Frau oder unsere Freundin auf uns böse ist, dann sollten wir nicht reagieren. Okay? Und die Geschenke spielen auch eine wichtige Rolle, um die Frau zu beruhigen. Und gute Beziehung bedarf auch schöner Geschenke. Durch Geschenke können wir einfach unsere Gefühle mitteilen. Und wir sollten auch mit unserem Ehepartner Zeit verbringen. Zum Beispiel können wir manchmal draußen gehen. Wir können zusammen ins Kino gehen oder ins Restaurant gehen, damit wir miteinander richtigerweise verstehen können. Okay? Und und früher hatten die Menschen nicht viel Geld, aber sie hatten eigentlich eine gute Beziehung. Und damals haben wir auch nicht mehrere Applikationen. Ja? Und heutzutage haben die Menschen viel Geld, aber sie haben nicht gute Beziehung, weil die Leute unzufrieden geworden sind. Ja? Zum Beispiel früher hatten wir nur einen TV-Kanal, der Doordarshan heißt. Und wir sahen den ganzen Film. Aber heutzutage haben wir viele TV-Kanäle. Trotzdem können wir nicht einen Film komplett sehen. Wir sollten eigentlich zufrieden sein, dann können wir einfach unsere Kontakte halten. Und früher hatten wir keine sozialen Medien, zum Beispiel Facebook, WhatsApp. Aber wir hatten gute Freundschaft, wie Jay und Biru. Ja? Aber heutzutage haben wir viele soziale Medien. Aber wir haben die Freunde wie Ria und Pitani. Ja? Heutzutage denken die Leute, dass Geld wichtiger als Freundschaft ist. Das ist nicht gut. Und alle Frauen sind nicht Sita. Es gibt auch Surpanakha und Putna. Deswegen sollten wir immer vorsichtig sein. Okay? Was richtig ist, was falsch ist. Wir sollten nicht immer das akzeptieren. Ja? Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Vielen lieben Dank. Ja, also Sie haben ja gut sich äußert und dann
sie sprachen viel über Frauen und dann hatte ich ein Gefühl, dass vielleicht gibt es was nicht in Ordnung oder und dann haben sie gesagt, dass also Geschenke werden gemacht, um Frauen zu beruhigen oder die Kinder zu, also ja, beglücklichen, also und dann haben die gesagt, Sita, Surpankha oder Putna, ja, aber das sind extreme Beispiele. Es gibt auch normale Frauen und sie brauchen vielleicht nur Respekt und dann ist das okay. Ja, klar. Aber ja, natürlich. Und wenn wir eigentlich diese Geschenke zum Beispiel geben, dann sind die Frauen eigentlich glücklich. Ja? Natürlich, alle, nicht nur die Frauen, aber ja, alle fühlen wir uns sehr gut, aber, wenn Geschenk es bekommen. Wenige Frauen, die zum Beispiel Putna oder es gibt wenige. Natürlich, ja, genau. Und auch die wenige, also Kans oder Ravana, ja, die sind auch wenig. natürlich. Gott sei Dank. Natürlich, ja. Gut. Okay, nächste Person bitte. Wir wollen das, also viele mitmachen. Ja, Ashish, Yes, good. bitte schon. Guten Morgen, alle zusammen. Morgen. Ja. So, heutiges Thema ist Lückenhaften-Kommunikation. So, wegen der Lückenhaften-Kommunikation entstehen wir Missverständnisse in Vorurteile. Warum haben wir lückenhafte Kommunikation? Wenn Sie mit Ihrer Freundin, Ihrem Freund streiten, denken Sie an negative Sachen und können Sie mit Ihrer Freundin, Ihrem Freund nicht Kommunikation machen. So was kann wegen der Missverständnisse passieren. Und wenn ich eine Missverständnisse habe, empfehle ich mich, dass ich direkt zu der Person gehe und mich mit ihr unterhalten und wir die Missverständnisse lösen. Und, also ich denke, dass eine gute Kommunikation die beste Lösung für alle diese Probleme ist. Und das ist alles. Danke. Vielen lieben Dank, Assis. Das ist wirklich der Schlüssel. Du hast recht. Also, bei uns ist leider es so, wenn uns jemand also nicht gefällt oder wenn es Missverständnisse gibt, dann hören wir gleich auf, mit dieser Person zu sprechen, zu reden. Das ist eigentlich das Problem. Sie haben recht. Also wir sollten stattdessen mit dieser Person sprechen, vielleicht Kaffee trinken oder einfach unterhalten, über das Problem sprechen. Dann gibt es vielleicht Chance, Lösung zu finden. Genau. Okay, nächste Person bitte. Wir bekommen viele gute Ratschläge heute. Ja. Vielleicht einige Lösungen haben wir schon bekommen, dass wir sollten direkt zum Person treffen und reden und darüber diskutieren. Das wäre eine Lösung sein. Aber es gibt viele Situationen, in denen die lückenhafte Kommunikation nicht ein Grund für Missverständnisse sind. Also es gibt auch einige mehrere Gründe, zum Beispiel Vorurteile, Religionen und auch die anderen, die immer lösen vielleicht diese Missverständnisse aus. Zuerst will ich sagen, dass erster Grund ist wirklich lückenhafte Kommunikation oder man kann sich nicht so richtige Weise äußern, wegen Angst, wegen Bühne, wegen Personen oder es gibt auch einige Sachen. Also wegen dieser Sachen kann man wirklich sich nicht äußern. Er fällt einige Wörter ein und er kann nicht alles äußern. Wegen dieser Situation die gegenteilige Person nicht einfach verstehen kann, was wirklich er meint. Deshalb gibt es immer ein Problem oder eine Missverständnis von dieser Person. Aber einige Sachen oder einige Aktivitäten, die ich jeden Tag sehe, dass es gibt auch einige Personen, die sehr einsilbige sind. Die sind sehr introvert wie ich
Sie sind sehr vielleicht schweigsam. Sie wollen nicht alles einmal sagen. Sie verstehen, dass sie vielleicht alles gesagt haben und die anderen verstehen das nicht. Sie sind wirklich gewöhnlich daran, dass sie nicht mehr sprechen, sie wirklich nicht sprechen müssen. Deshalb die anderen verstehen gar nicht. Und sie haben das entschlossen, dass die anderen alles verstanden haben. Aber das geht leider nicht. Aber diese beiden Situationen sind sehr einfach zu lösen. Können Sie auch das vermuten, was für eine Situation, wenn diese beiden Parteien oder diese beiden Personen ganz unterschiedliche Einstellungen oder kann man sagen Meinungen haben? Besonders gegenteilige Meinungen. Also, wenn diese zwei Personen oder zwei Parteien ganz gegenteilige Einstellungen haben, dann vielleicht geht diese Kommunikation inzwischen nicht. Dann Kommunikation spielt keine Rolle. Vielleicht hier soll man eine Kompromisse machen. Weiß es nicht, was genau die Lösung in dieser Situation ist, aber dieses Problem sehe ich so oft an. Aber wenn ich auf jede Menge viele Personen sprechen werde, vielleicht es gibt auch Missverständnisse zwischen dieser großen Menge Personen. Wegen Religionen, wegen Vielfalt, beziehungsweise Überzeugungen, Praktikum und Rituale. Also was für in einer Region ganz üblich ist in anderen Religionen ganz gegenseitig. Es gibt doch die Situationen. Und diese Situationen verursachen vielleicht Missverständnisse. Nicht zwischen zwei Personen, aber zwischen jeder Menge Gruppe oder jeder Menge Personen, beziehungsweise Religionen oder Lande auch. Aber wo liegt das Problem vielleicht? Vielleicht die Männer haben sich nicht dafür gut informiert und deshalb verstehen sie auch nicht miteinander gut. Und wenn sie miteinander nicht gut verstehen können, vielleicht können sie auch nicht die anderen respektieren. Die anderen Rituale, die anderen Religionen können sie auch nicht respektieren. Und dann kommt das Wort Missverständnisse inzwischen. Vielleicht man soll die beiden Perspektiven hören oder verstehen. Und dann man soll sich darüber informieren. Dann soll man eine eigene Stand nehmen. Dann geht das vielleicht. Es gibt auch viele Probleme, da ich wirklich hier äußern will, aber jetzt kann es nicht vielleicht das Zeiterlaubnis nicht. Nein, das ist kein Problem. Nach einiger Zeit könnten Sie ja nochmals. Ja, wir freuen uns natürlich darauf. Also, das ist wirklich toll. Gute Ideen haben wir von dir bekommen. Natürlich, also, und manchmal sehen wir, dass, was ist ein Problem? Risiko ist immer da. Wir missverstehen die Menschen. Aber normalerweise, wir merken das erst dann, wenn es passiert. Wenn der Zug noch schon gefahren ist. Wenn es schon zu spät ist, dann merken wir, oh mein Gott, was habe ich gemacht? Oder was wird jetzt gemacht werden? Was soll ich machen? Was kann ich machen? Und dann geben wir volle Mühe. Dann wollen wir auch, also das berichtigen. Zum Beispiel der Opa ist schon tot. Wir bereuen. Warum haben wir ihn respektiert, als wenn er schon lebendig war? Warum haben wir immer wieder geschadet? Jetzt wollen wir reparieren. Wir wollen jetzt auch Mühe, Geld, alles geben. Aber leider, es ist dann zu spät. Wir sollten vielleicht im Voraus das. Später kann das nicht so richtig gemacht werden. Also, wenn einmal es gibt Lücke, wenn einmal wir Vertrauen verloren haben, dann ist es sehr, sehr schwierig. Vielleicht der Mann glaubt nicht wieder so. Immer hat dann man, vielleicht Verwirrungen. Also, das ist auch sehr, sehr wichtig. Wir müssen alles im Voraus
Wir sollten daran denken, wie wir verhalten. Wenn wir das für uns nicht also mögen, dann wie kann man von uns das erwarten? Also Gandhiji hat das auch irgendwann gesagt, nicht nur er, aber viele andere. Das ist ja allgemein. Ja, okay. Wer ist dran bitte? Frau Sharma ist auch da. Hallo Frau Sharma. Was sind die Gründe von Missverständnissen? Wir wollen auch einige Lösungen hören, damit wir vielleicht darauf passen können. Lösungen. Bitte. Ja, Erfahrungen haben Sie auch viel. Aber zuerst muss ich überhaupt die Gründe für Missverständnisse hier etwas erklären. Ja, wie habe ich persönlicherweise Erfahrungen habe. Davon kann ich hier sagen, dass die Probleme in Beziehungen liegt in überhaupt die Gründe sind die falsche Kommunikation oder die Barriere in Kommunikation sind die überhaupt Probleme in Beziehungen gut zu machen. Und wenn das wollte ich etwas erklären, wenn ich wollte etwas sagen und die andere Person du willst das nicht zur Zeit hören, dann gibt es Problem, dann fühlt andere Person müde und das ist die schlechte Situation. Aber wenn er der Zeit hat zum Hören, dann die Situation ist jetzt anders. Und das, wie haben Sie das gesagt, dass jetzt der Zug ist nicht gefahren, und das ist das Problem. Aber das liegt, ein Problem liegt, auch wenn wir wollen etwas sagen und wir stimmen nicht mit einander. Und zum Beispiel, ich bin eine Frau und ich stimme nicht mit einem Mann. Und dann gibt es ein Problem, ein großes Problem, weil wenn wir mit Freunden treffen oder mit Freunden reden, dann das ist ganz anders. Wir können freiwillig etwas sagen und die Freunde stimmen dazu. Ja, das ist einfach. Aber wenn wir einige Probleme in Familie diskutieren, dann ich habe andere Meinungen, meine Kinder haben ganz andere Meinungen und da liegt ein Problem, weil wir sind nicht vorbereitet, Nein zu hören. Ja? Die Eltern sind nicht vorbereitet, um Nein zu hören. Sie wollen etwas, sie erwarten von uns, wie zum Beispiel, ich bin ein Eltern, ich bin eine Mutter und ich erwarte von meinen Kindern, dass sie stimmen mit mir zu. Und das ist ein Problem. Und ich fand gute Beziehungen, wie die gute Beziehungen, deswegen können wir in schlechte Beziehungen verändern. Und das ist auch ein Grund für missverständliche Probleme, weil die kommenden Generationen haben andere Meinungen, andere Gedanken und diese Gedanken verstehen wir gar nicht oder stimmen wir nicht dazu. Und diese sind die Probleme. Noch einige Probleme liegen, wenn Sie wollen etwas zu Kommunikation fahren und dann durch andere Personen wollen Sie das sagen, aber dann dann der Gespräch erreicht nicht richtigerweise durch die andere Person. Es gibt einige Störungen oder gibt es einige Barrieren in Kommunikation richtigerweise zu halten. Und das ist ein wichtiges Problem.
Also ich habe in meinem Abschlusskurs von Commerce habe ich ein Buch von guter Kommunikationsverhalten gelesen. Und da hatten wir viele Techniken, viele Probleme darüber diskutiert. Und deswegen, ich habe darüber viel gedacht. Und ja, in persönlicher Weise, das ist ja manchmal die Probleme, aber persönlicherweise können wir vielleicht Lösungen finden, aber darüber Lösungen finden daran. Aber wenn diese Stimme oder wenn diese Gedanken sind nicht gleich in die Gruppe oder überhaupt nationalweise, dann gibt es ja solche Probleme, wie Rajan hat gesagt. Und ja, zum Schluss muss ich sagen, dass was ich sage, ist richtig, aber was die anderen sagen, das ist nicht so, dass was andere sagen, ist falsch. Das kann auch richtig sein. Das müssen wir verstehen. Hier. Und das war alles von meiner Seite. Danke. Sehr schön. Vielen lieben Dank. Also 2 Tipps mindestens haben wir bekommen. 1, also vielleicht für Eltern oder auch für andere Personen, dass wir sollten uns daran gewöhnen, ein Nein zu hören. Natürlich haben sie andere Meinung, bedeutet nicht, dass sie nicht recht haben. Wir müssen das hören. Vielleicht stimmen wir nicht zu, aber das ist auch schon okay. Wir müssen nicht also zustimmen. Und der zweite Tipp war direkt sprechen. Das ist ja durch andere Personen, wenn wir was sagen wollen, dann fehlt was auf jeden Fall. Manchmal es hängt auch davon ab, wie es gesagt wird. Was gesagt wird, ist wichtig, aber wie gesagt wird, ist vielleicht noch wichtiger. Im Deutschen sagt man, Ton macht die Musik. Also das ist sehr, sehr wichtig für Kommunikation. Das ist nicht ein Phänomen von der Sprache. Eigentlich es gibt vieles da drin. Vielen lieben Dank, Frau Sharma. Okay, wer ist jetzt dran? Bitte schon. Ja, gerne, Dhuru. Bitte. Ja, hallo zusammen. Warum entstehen Missverständnisse, Vorurteile und so weiter? Das ist eigentlich ein aktuelles Thema zu sprechen, weil jeder Mensch in ihrem Leben vielmal das fühlen. Das ist eigentlich ein Muss für Human zu erleben. Missverständnisse bedeutet, wenn wir mit unserem Partner, Freunde, Family, Mitteilern und anderen Leuten nicht völlig verstehen oder was sie sagen wollen, das auch nicht verstehen, dann entstehen Missverständnisse. Das kann in Beziehungen sein, in der Partnerschaft sein und mit der anderen Person sein. Es gibt eigentlich einige Beispiele, das zeigt uns Missverständnisse. Zum Beispiel, ich bin ehrlich, Schule zu geben. Mein Freund trifft mit mir zufällig auf dem Weg. Ich beeile mich, Schule zu geben. Ist frei derzeit, will mit mir reden oder ich leider nicht. So gehe ich vorbei bei nur sagen Hallo und sieht mich die Ecke. Hier entstehen Missverständnisse und nachher Missverständnisse entstehen Vorurteile. Mein Freund dachte jetzt, dass mit mir nicht reden wollen. Ist eigentlich jetzt ein berühmter Mann oder so und so weiter. Mit Kommunikation werden am größten Probleme für Missverständnisse. Es gibt eigentlich viele Nachteile von Missverständnissen. Ja, es gibt vielmal gesehen, dass viele Ehepaare von der Missverständnisse, leiden. Missverständnisse entstehen mit Trennungen und andere Katastrophen und so weiter. Missverständnisse macht nur unsere Beziehung mit unserem Verein und mit unserem Family schlechter. Missverständnisse ist am schlechten Gefühle, habe ich gefühlt. Wie können wir Missverständnisse kontrollieren oder schaffen? Das wäre wunderbar, wenn wir Missverständnisse schaffen, denken. Ja, wenn Missverständnisse von einer Seite entstehen, dann wäre es nicht mehr problematisch. Sie können einfach einmal, zweimal, dreimal reden, dann entgeht die Missverständnisse selbst. Aber falls das zwei oder mehr
haben sie bitte mehr Zeit, um Missverständnisse zu vermeiden. Ja, das ist nur eine Lösung, um jede Missverständnisse zu schaffen. Ja, Vorurteilen Sie bitte nicht mehr. Bislang Sie können deutlich finden, dass das nicht ein Missverständnis ist. Ja, danke schön. Das wäre von der Seite. Sehr schön, Drew, sehr schön. Natürlich. Zeit ist auch sehr, sehr wichtig. Sehr gut, Drew. Das ist wunderbar. Also, wir müssen ja uns Zeit lassen. Die Menschen sollten auch genug Zeit bekommen. Manchmal, also nicht nur eigentlich, was wir machen. Manchmal, wenn wir etwas nicht machen, das könnte auch zu Missverständnissen führen. Zu Hause, sie haben nicht genug Zeit für die Familie und sie beschäftigen sich immer. Und dann die Familie denkt vielleicht, dass dieser Mensch will uns nicht zuhören und hat keine Zeit für uns, vielleicht mag uns nicht. Also diese Weise. Also sie müssen auch diese Pflege zeigen und Zeit geben. Zeit ist sehr, sehr wichtig. Wenn man Zeit hat, dann könnte man auch vielleicht die Seite besser erklären. Ansonsten gibt es nur Verwirrungen. Man versteht vielleicht nicht richtig. Fehlkommunikation kommt inzwischen auf jeden Fall. Gut, okay. Kunal, bitte schon. Hallo Kunal. Morgen zusammen. Morgen. Ja, guten Morgen zusammen. Heutiges Thema geht um Kommunikation. Und Kommunikation ist sehr, sehr einfach und gleichzeitig sehr, sehr schwer, wenn wir das nicht richtigerweise handeln. Zum Beispiel, warum entstehen die Zweifel oder so etwas, lückenhafte Kommunikation, warum entstehen diese Serie von Kommunikation? Vielleicht wir glauben, dass wir verstehen alles, wir wissen alles und was andere Menschen mit uns geredet haben, wir wollten gar nicht diese Menschen hören, wir beschäftigt uns mit Vermutungen. Dann, nach meiner Meinung, entstehen diese Misskommunikation und man sollte nicht Vermutungen, weil wir nicht wissen alles. Eigentlich, was wir wissen, ist sehr, sehr klein und was wir nicht wissen, ist grenzenlos. So, da sollten wir immer in dem Kopf halten, dass was wir wissen, ist sehr, sehr klein und demgemäß sollten wir benehmen und nicht negative Gedanken im Kopf kommen lassen und deswegen nach meiner Meinung diese Probleme oder Zweifel entstehen durch Kommunikation. Und es gibt viele Fälle in der Geschichte, wenn wir die Geschichte lesen, warum zum Beispiel ein Königreich wurde zerfallen, vielleicht wegen der Kommunikation. Und durch Kommunikation konnten wir einen Krieg führen und auch einen Krieg schließen oder zufrieden schließen. Das ist die Kraft der Kommunikation und das ist alles von meiner Seite. Sehr gut, ja, natürlich. Also manchmal, einige Diskussionen habe ich ja auch von vielen gehört. Okay, also bitte assoziieren Sie das nicht direkt zu mir, aber das ist das so. Also wenn einige Frauen oder einige Männer das einfach sagen, महल्डो मोटार तो कोई काम कोई को नहीं समझबा की कोशिश कौन करे इकन टाइम भी को नहीं मारी इच्छा को ध्यान कौन रखे गुमहबा कौन ले जावे और तो और घर में चीज़ें तो चाहिए bei kun lernte. Also das heißt, das alles ist eigentlich das heißt vielleicht die Seite von dem Mann nicht verstanden wurde oder vielleicht gibt es wirklich sowas. Das ist ein großes Problem und hier der Mann könnte nicht sagen, dass nein, also das geht nicht. Diese Sachen eigentlich, wir können nicht einfach nehmen. Diese kleinen Wörter sagen vieles. Man muss. Aber ja. Das ist ein gutes Beispiel von Ihnen. Aber wenn eine Frau sagt so zu ihrer Freundin oder die andere Verwandten, dass dann der Mann
das hört dazu und trotzdem reagiert nicht. Das ist ein Problem, wirklich. Das ist dann noch gefährlicher. Also, das heißt, diese Frau hat eine Chance gegeben und der Mann reagiert immer noch nicht. Mein Gott, Ja. das ist dann wirklich ein großes Problem. Man, Das ist Direktkommunikation, das ist indirekt, aber das ist dann, der Mann weiß das schon, dass die Frau hat viele Probleme, aber er reagiert nicht, gar nicht. Und das ist wie ein Kaltkrieg. aha, das ist an. Okay. Der kalte Krieg, okay, genau. Man sagt nicht direkt, ja, indirekt will man Botschaft schicken, aber dann, das geht natürlich nicht. Okay. Ja, Rajan. Gibt es auch Probleme, die Menschen wollen das darauf nicht reagieren, wegen Gesellschaft oder einige andere Gründe. Vielleicht die Gesellschaft hat sich eine Sonnenbrille getragen und wir haben eine andere Sonnenbrille getragen. Also wir sehen alles durch diese Sonnenbrille. Deshalb können wir darauf nicht reagieren. Die Menschen sind auch hier Rest manchmal. Also kann ich eine Analogie hier erklären, vielleicht eine Sonnenbrille-Analogie. Bitte, gerne. Ja, vor kurzem habe ich das gelesen und habe das sehr, sehr, sehr gut gefunden. Und nach ich diese Analogie gelesen habe, habe ich vielleicht eine große Änderung ins Leben getroffen. Sie können so vermuten, dass jeder Mensch, der in Indien geboren wurde oder erst geboren werden will, mit 2 Beinen, 2 Armen, 2 Augen, einer Nase, einem Mund und einer Sonnenbrille geboren wird. Eine Sonnenbrille, eine bestimmte Sonnenbrille. Und die Farbe der Sonnenbrillengläser ist gelb oder einige andere Farbe. Wir vermuten, dass die Farbe von die Sonnenbrille, die Inder haben, ist gelb. Und niemand hat hier seltsam gefunden, dass diese Sonnenbrille da sind, weil sie schon immer da waren und Teil des vielleicht menschlichen Körpers sind. Jeder Mensch hat sie, ob sie von Indien ist, ob sie aus Deutschland ist. Aber die Personen, die aus Deutschland kommen, haben eine andere Sonnenbrille, vielleicht eine andere Farbe von Sonnenbrille. Wir können so vermuten, dass die Deutschen haben vielleicht rot Sonnenbrille und die Personen, die aus Japan kommen, haben eine rosa Sonnenbrille. Sie sehen alles durch diese Brille. Die Menschen sehen alles durch diese Brille. Aber was für eine Brille ist das? Also vielleicht diese gelben oder diese Farbengläser repräsentieren also ihre Einstellungen, Werte, Glaubenssätze und Meinungen. In dieser Situation, die Menschen haben vielleicht eine andere Einstellungen und sie sollen alles sehen, was die Gesellschaft ist, was ist wirklich die Farbe der Sonnenbrille in Gesellschaft. Die Gesellschaft hat auch eine bestimmte oder eine verschiedene Sonnenbrille getragen. Und wir sollten auf jeden Fall darauf auch achten. Deshalb können wir in dieser Situation nicht reagieren. Aber gibt es auch eine Lösung? Wie kann man gut miteinander verstehen? Vielleicht, wenn ich nach Deutschland fliege, muss ich eine rosa Brille oder eine rote Sonnenbrille tragen und muss ich meine graue Rosenbrille verlassen. Dann kann es vielleicht besser die Kultur, vielleicht die Einstellungen und die Glaubenssätze Deutschlands besser verstehen. Gibt es auch eine Lösung zwischen die Seile? Ich kann auch die beiden Brille so einfach getragen, dass ich auch die Kultur von Indien folgen kann und auch die Kultur von Deutschland respektieren kann. Also vielleicht man soll die Sonnenbrille umtauschen, dann kann er besser verstehen. Also in dieser Situation vielleicht Frau Usha sollten Sie die Sonnenbrille von ihrem Mann tragen und dann können Sie die Welt besser verstehen. Also ich bin nicht so reich, trotzdem respektiere ich das. Danke.
Vielen lieben Rajan, Dank. aber ist es möglich, dass ich kann ohne Brille sehen? Muss es Brille Brille tragen wollen? Nach dieser Analogie, man hat eine Sonnenbrille und das ist doch ein Teil des Körpers. Man kann das nicht vermeiden, wie Augen, wie unsere Hände. Also das ist ein Muss, man soll eine Brille tragen. Aber das kann eine Mischung von beiden Farben sein. Das können wir doch auswählen, aber das ist ein Muss. Und Ja, das verstehe ich. Ja. Genau, wenn Sie die anderen verstehen wollen, nicht Sie alle, wenn wir die anderen verstehen wollen, sollen wir zuerst die anderen Sonnenbrillen eintragen und dann können wir besser durch diese Sonnenbrille sehen. Was für eine Person ist können wir nur so verstehen. Das ist nur nach dieser Analogie und das geht in vielen Fällen vielleicht. Ja, das war aber toll. Ja, wirklich. Und Frau Sharma, also diese Brille bedeutet nicht richtige Brille, also tragbare Brille. Das bedeutet die Werte, das bedeutet die Kultur. Eigentlich, was ich immer schon zu Hause gesehen habe, dann denke ich, das ist richtig. Aber wer sagt, wer beweist, dass richtig ist? Ja, also das heißt, ich habe das immer so gesehen, mein Vater hat das also gemacht, zum Beispiel in meinem Haus. Mein Vater also trinkt kein Bier, meine Mutter auch nicht, mein Großvater oder Onkel, sie trinken auch nicht, sie sind Vegetarier. Und dann habe ich so gedacht, das ist wunderbar, nur das ist richtig. Diejenigen, die also Unvegetarier sind, diejenigen, die also trinken, sie sind keine guten Personen. Also das sehe ich durch eine Brille eigentlich. Das bedeutet, mir wurde so beigebracht und ich denke nur, das ist richtig. Also, das könnte auch sein, was erklärt hat. Oder, Rajan? Ja? Okay. Ja, das ist richtig. Ja, das habe ich ja schon gesagt, dass was wir richtig fühlen oder finden, ist nicht immer richtig mit anders. Oder was wir falsch fühlen, das ist nicht immer so. Das habe ich in dieser Wege so gesagt. Ja, und was wir eigentlich glücklich machen, könnten auch die anderen unglücklich machen. Also, richtig. Und leider das Problem ist, dass wir wollen alle eigentlich in Gruppen leben. Wir wollen das, wenn wir in Rajasthan meistens also Vegetarier sind, dann wir denken, dass alle sollten so sein. Wir versuchen unsere Gruppe zu vergrößern, weil wir denken, dass richtig ist. Ja, so ist auch es. Das macht es problematisch. Ja, eine gute Verbindung zu halten, ja, das ist wichtig, dass wir sollten von die andere Person oder von die Familienmitglieder die gute und schlechte beide Sachen schon akzeptieren. Deshalb können wir das richtigweise Lösungen haben. Ja. Also Freunde, was sind die Gründe normalerweise? Ja, zum Beispiel wir missverstehen. Ist der Grund Wortschatz, dass die Person, also zum Beispiel Person B, hat vielleicht nicht solche Wörter gelernt. Also hat vielleicht gar nicht verstanden. Oder ist das Kulturhintergrund? Oder hat man vielleicht wegen Medien nicht richtig gehört oder nicht verstanden? Oder gibt es noch andere Gründe? Was denken Sie? Ja, Herr Gehlot, Sie sind dran. Guten Tag an alle. Ja, ich würde sagen, dass Missverständnis ist immer da. Ob wir das akzeptieren oder nicht. Aber ich glaube, wenn es geht um Missverständnis, ich glaube, dass Missverständnis ist eine gute Sache manchmal. Und das ist sehr wichtig, in einer Beziehung zu haben. Weil wenn wir haben diese Missverständnis und wenn wir machen einen guten Fortschritt, dann wir können haben einfach eine sehr starke Beziehung.
Aber das hängt ab von diese Fortschritt, was wir machen nach unserem Missverständnis. Das ist sehr wichtig. Und das ist Missverständnis zu haben, ist total natürlich. Das ist eine natürlich Benehmen und und wie ein andere Benehmen oder sowas, andere Sache im Leben zu haben, wichtige Sache zu haben. Missverständnis ist auch spielt eine große Rolle in unserem Leben. Ja. Genau, ja, richtig. Das spielt wirklich große Rolle. Und wir alle arbeiten hart, ja. Purushottam ist dran, aber dann, ich wollte nur sagen, dass wir alle arbeiten hart. Aber Erfolg kommt nicht. Also, wir erreichen nicht das Ziel, nur durch harte Arbeit. Wir müssen auch gut kommunizieren können. Dann vielleicht könnte das einfacher machen. Ja, Purushottam, bitte schon. Purushottam, jetzt bist du dran. Gerne. Wolltest du was sagen? Oder ich habe missverstanden? Das ist ja auch Kommunikation fail, ja. Also ich habe gesehen, das Mikrofon ist jetzt an. Vielleicht wollte er sagen. Und jetzt, er will was nicht sagen. Aber ich sage immer wieder, hallo Purushottam, du wolltest was sagen, du musst was sagen. Und dann nach dem Gespräch ruft er mich an. Also nein, das war aus Versehen. Warum haben Sie immer wieder das gesagt? Das habe ich von Ihnen nicht erwartet. Also das wird dann, problematisch. Kein Problem, man muss nicht sprechen, nur wenn man will. Ja. Shubham, bitte. Hallo, guten Morgen an alle. Ja, heutiges Thema ist Kommunikation lügt und wir sehen alle, wir erfahren, dass es gibt immer die Konflikte zwischen Kindern und die Eltern und es gibt immer die Kommunikation lügt zwischen Kindern und Eltern. Die normalerweise Kinder sagen, die Eltern verstehen uns gar nicht und wir sind auch nicht mit ihrer Meinungen auch einverstanden. Also ich kann auch sagen, dass für uns oder für mich die Eltern auch altmodisch und manchmal sie vergessen, dass sie auch jung waren und mein Geschmack ist etwas anders und auf alles habe ich unsere eigene Meinung und manchmal meine Eltern verstehen die gar nicht und es soll nicht sein, dass immer es nach dem Geschmack der Eltern, dass ich immer meine Eltern folgen. Das ist auch nicht richtig. Sie sollen mich auch verstehen. Und es ist ganz ein normales Thema. Es ist Kommunikation Club. Es gibt Kommunikation Club, es war Kommunikation Club und werden immer sein. Und das ist auch normal, dass wir verstehen Meinungsverschiedenheit zwischen Kindern und ihren Eltern. Und wegen des großen Unterschieds zwischen ihrer Mentalität und meiner Mentalität. Das führt zu manchmal, dass ich bevorzuge, dass ich wollte nicht mit meiner Familie sein. Das means manchmal, selten das kann passieren. Und manchmal das auch, wir haben gesehen, dass Kinder, die Sohn oder die Tochter bevorzugen, normalerweise allein zu leben. Und manchmal die Kinder fühlen auch mit der Eltern langweilig, weil sie verstehen mit uns gar nicht. Das kann die Gründe der Kommunikation lügt sein. Aber das geht. Es soll Kommunikation klüft ganz normal, aber es soll nicht streiten sein. Es gibt keinen Streit zwischen Kindern und Eltern sein. Aber man ist ein Sozialwesen und man braucht immer Sozialumfeld. Immer. Sozialumfeld ist sehr, sehr wichtig im Leben. Und
Kommunikation soll sein, aber Meinungsverschiedenheit ist auch da. Es kann nicht vermeiden. Und ich erinnere mich an ein Geschichte von einem alten Mann. Darf ich das erzählen, wenn Sie Zeit haben? Ja, bitte. Gerne. Okay, es ist eine Geschichte von einem alten Mann. Wie führte das zur Ende, dass ohne Sozialumfeld, ohne seinen Kindern Kommunikation, wird wirklich verrückt. Das Gedicht heißt, ein Tisch ist ein Tisch, und wurde von Peter Bichel geschrieben eigentlich. Ja, nicht eigentlich, wurde das geschrieben. Und in dieser Geschichte, Hauptfigur ist ein alter Mann, und ohne Sozialumfeld ganz verrückt geworden ist. Wohnte allein in seinem Haus, und in seinem Zimmer gibt es nur 2 Stühle, ein Tisch, ein Teppich und ein Bett. Und niemand ist da. Seine Kinder gibt es nicht da. Niemand ist da. Er wohnte ganz allein. Und niemand ist da, um ihn zu hören. Und ganz allein in dem Tag, fühlte sehr langweilig. Deshalb entwickelte eine neue Idee, dass er entwickelte seine selber erfundene Sprache. Und dann ändert die Namen von dem Bett als Bild, und dem Tisch heißt das als Teppich, dem Stuhl als Wecker. Zuerst findet er sehr lustig, aber im Laufe der Zeit, das Experiment fühlte er sich wieder langweilig. Er fühlte sich wieder einsam, und ohne Sozialumfeld wird er ganz verschwunden. Jede Situation ist sie. Er versteht seine eigene Sprache gar nicht, er kennt die anderen Leute gar nicht, und er versteht nicht, was die anderen Leute auch sprechen. Und das alles passiert, das führte zu ohne Kommunikation. Das sind die Auswirkungen der Kommunikation. Das wollte ich nur sagen. Vielen Dank. Sehr schön, sehr gut. Also ein Tisch ist ein Tisch. Ist das eine Geschichte, ja, oder ein Buch? Es ist eine Geschichte von Peter Bichel. Aha, Peter Bichel, okay. Sehr gut, ja, sehr schön. Also Freunde, also dann, wenn wir über das Thema sprechen, dann sollten wir auch das, also Empfindlichkeit fühlen. Wir sollten das verstehen, egal wir nicht viele Sprache können oder egal wir nicht viel Wissen haben, müssen wir Kommunikation lernen und immer uns trainieren. Weil es ist okay, wenn wir mit Rajan oder mit Subham also nicht kommunizieren könnten. Vielleicht wir treffen nicht jeden Tag, aber das wird sehr, sehr gefährlich, wenn ich also zu Hause missverstehe. Ja? Und wenn wir das nicht lernen, dann werden wir immer missverstanden. Egal zu Hause oder ja, mit anderen Menschen. Wir müssen ja das richtig lernen. Und immer also informiert sein. Wir sollten immer also in diesem Bereich auch was machen. Und vielleicht, wenn wir auch also uns um unsere Beliebte, unsere Familie, unsere Freunde kümmern, dann wird das nicht missverstanden. Wenn wir auch dann Fehler machen, wird das akzeptiert, weil die Menschen schon wissen, dass er liebt mich. Er macht Fehler, das ist schon okay, alle machen Fehler, aber wenn wir nicht also das Verhalten verbessern, dann alles ist problematisch. Ja. Okay, Freunde, wer ist da dran? Haben wir alle was gesprochen? Hat jemand noch was zu sagen? Wir haben also missverstanden,
wir wurden auch missverstanden. Wir werden auch immer wieder missverstanden. Aber wenn wir daran was machen, dann gibt es wenige Chance. Ja, dann sind wir ein bisschen offener, dann sind wir vielleicht ein bisschen noch toleranter. Wir sollten dann näher erklären, wir sollten ganz deutlich und richtig sprechen. Wir sollten auch sagen, dass wir das gesagt haben. Vielleicht einmal bestätigen lassen. Wenn es vielleicht Lücken sein könnte, dann sollten wir auch sagen, also ich habe das gesagt und haben Sie vielleicht das richtig mitbekommen. Das sollten wir auch manchmal garantieren. Das wäre dann richtig. Und heutzutage, viele Menschen wollen das in Schrift nehmen. Sie haben das gesagt, also bitte schreiben Sie auch das, damit später Sie das nicht